Leidenschaft. Sind in der Welt verloren, es ist nicht fair. Ja, guten Morgen miteinander. Das ist vor lauter Lesen gut verpennt. So müssen wir das machen. Ja. Was brauchen wir da noch so schön? Dann machen wir den halt. Sie müssen einen Wolkenkratzer sichern. Das könnte dauern. Ich hoffe, Sie haben nichts vor. Muss ich tatsächlich nachschauen. Wo ist das Ding? Servus, guten Morgen. Ich bin da am Rumfieseln. Das ist das Set, was ich spiele, das One-Shot. Ich bin da blöd. One-Shot-Set. So. Ganz einfach, aber funktioniert wie Sau. Weil mit der Kombination ist es nicht schlecht. Machen vielleicht viele, aber machen's nicht so. Der Suche, wenn's was. Jetzt. So. Scheiß Ding greift. 2, 3, 4. So was. Muss ich halt alleine spielen. Das ist aber sehr traurig. Boah, nicht einmal mein Raum auf. Ui, er fährt ein Auto durch das Wohnzimmer. Und es ist so heiß, ich muss alles aufmachen, sonst verreckt ich so. Abtrünniger Agent entdeckt. Ja, na, oder? Boah. Das ist mit dem Set nicht gut. Feindliche Wiederhersteller-Drohnenstock entdeckt. System unterbrochen. Feindlichen Stecher-Drohnenstock entdeckt. System wieder online. Feindliches Verbrennergeschütz entdeckt. Ich will dir nichts tun. Lebensfunktionen kritisch. Alter. Agent kampfunfähig. Ich kann vor dir nicht schießen. Bewege mich! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Kein Lebenszeichen bei Agent. So ein Scheiß. Ziel verloren. Das war klar. Da hab ich mit dem jetzt überhaupt keine Chance nicht. Aber nicht gleich umgefallen. EMP-Störgerät in der Nähe entdeckt. Experimentelle AEDs entdeckt. EMP-Störgerät zerstört. können. Nee, Schütze. Was ist das? Ja, da ist es. Ah, ja. Muss das jetzt einmal probieren. Keine Materialien. Toll. Warum hab ich jetzt das Visier da drauf und nicht das andere? Das drauf, oder? Haben wir noch ein bisschen mehr erwischt, oder? Kommt das gleich aus, ja. Ja, sieht's noch besser aus, oder? Test. Ich hab da was gesehen. Greife Ziele an! Jetzt hinter sich! Ja. Der hat's hinter sich, hat er gesagt, ja. Michi, schaust du zu? Warum spielst du nicht mit? Keine Lust. Feindlicher Zivilist im Visier. Systemfehlfunktion. Schwere Verwundung entdeckt. System wiederhergestellt. Vorsicht! Sie haben eine Drohne losgeschickt! Oh. Ja. Lebensfunktionen kritisch. Ja, na, weg ist damit. Agent außer Gefecht. Keine Überlebenden. Positionswechsel für bessere Sicht. Mann am Boden. Oh, Kopfschuss vergessen. Schieß doch! Kann den ganzen Tag so weitergehen. Ich schick sie jetzt los. Eher weniger. Der Feind hat den Minipanzer erwischt. System unterbrochen. Terminal unter Feindkontrolle. System wieder online. Systemfehlfunktion. Brenne, du Kröte! System reaktiviert. Mehr Blut an euren Händen. System unterbrochen. Terminal zerstört. Ja, genau so. Du bist tot, Agent. Terminal entdeckt. Ich bin gleich hinter dir. Auf geht's! Wir brauchen dich da draußen. Du beherrschst mich. Ich reiß den. Ich habe ein paar. Sowas von tot! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Wird nie langweilig. Ich bin ein verdammter Killer. Dich rettet keiner mehr. Scheiße! Jemand ist am Boden! Agent kampfunfähig. Lebensfunktionen kritisch. Terminal infiltriert. Keine Scheu! Keine Gnade! Ich schieß die Wichser kaputt! Nicht so leicht davon! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. unter Feindkontrolle. Agent hat sich geheilt. Du gehst zu Boden. Lebensfunktionen kritisch. Terminal zerstört. Ich mach den Agent frei. EMP-Störgerät in der Nähe entdeckt. Zeit zu kämpfen! Ihr wisst schon! Werfe Splittergranate! Friss das! Das ist ein guter Ort für ein Geschütz. Scheiße, Mann! EMP-Störgerät zerstört. Lasst sie bluten! Automatische Verteidigung entdeckt. Achtung! Dafür krieg ich dich! Ich weiß, wer du bist. Terminal zerstört. Schnappt euch! Hochrisikogegner nähert sich. Schwere Verwundung entdeckt. Das war mein Kumpel, du Arschloch! Wollen wir so? Du bist so am Arsch! Von dieser Seite ran! Nicht jetzt! Servus, guten Morgen. Ich hab jetzt gar nix gesehen. Sorry, ja. Ich weiß nicht, warum das nicht aufgelistet wird. Aufgelistet werde. Keine Ahnung. Vielleicht hab ich auch falsch was eingestellt. Und ich seh tatsächlich den Chat nicht immer gleich. Also. Mal kurz wachrütteln. Und, geht's gut? Jo, schlecht. Bin da grad am 15 Stockwerke laufen und nebenbei farmen. Magst mitmachen? Is ein wenig Schlag, aber okay. Was? Schlaf, meinst? So. Ja, ich denk, schau. Das is das One-Shot, was ich anhab. Das hat fast jeder. Ich spiel's halt mit dem Weißen Tod. Entschlossen. So geht es ab, das Ding. Und komm ich auf 352 % Kopfschussschaden. Und das geht dann schon mal. Ja, das macht ja nix. Ob du 76 bist oder 10.000, das Gear bleibt das gleiche, wenn du es hast. Einzige, was einen Unterschied macht, is die Know-how-Level von der Weißen Tod, ja. Aber da muss halt am Anfang, wenn du jetzt eine ganz normale Weiße Tod hast, ohne Know-how, dann muss man halt bei der Gelben aufpassen. Die packst dann auf einen Schuss nicht. Du musst dich zuerst auf die Roten konzentrieren. Jetzt is fast wurscht, wo ich hinschieße. Hauptsache Kopf. Das erste Mal und dann no aim Build. Weil ich nix seh. Verstehst du? Für mich, sieht man eh. Das auch ein bisschen verfolgst du. So ist das eigentlich ganz einfach. So viel wie es geht auf Kopfschussschaden umrollen und fertig. Ja. Das geht noch nicht. Mir ist aber gleich mit Level 40 zusammen. Ja, passt. Sankt Elmo ist gutes Ding. Kann man gut Striker bauen. Striker-Set. Was gibt's jetzt da? Alp Summit. Den krieg ich ja nicht, so den braucht sie fix. Einmal Handschuhe. Steht halt nix. Wenn's PC hast, dann kannst du zu mir springen. Ja, genau. Ist auch eines der stärksten und meistgespieltesten Sets überhaupt. Ich selber spiele es eigentlich auch ganz gern, aber ich spiele das nicht mit der Elmos, sondern immer LMG, aber das ist vorliebenmäßig. Only PC, na ja, dann komm zu mir. Ich auch only PC bin. Dann machen wir gleich einen Schuh. Feldweizen, Ubi, Nick. Weil sonst häng ich da allein mal an. Ja, ja. Und bei mir Feldweizen. Ich muss jetzt grad mal gucken. Wo kann ich denn dich einladen? Ah, ich hab so viel Scheiße laufen, du musst mich einladen. Weil da, mir gehen die Bildschirme aus. Geh mal weiter. Connect. Ah, da geht's ja auch. Dann geht's. Warte mal. Nee. Wo muss ich jetzt da hin? Soziales war schon mal gut, oder? Dann haben wir Freundschaftsanfragen. Ja, Mann, annehmen. Da ist er ja. Miezekatze. Und schau, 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 genau. Hab die schon. Ah, du bist im Hardcore unterwegs. Hardcore hab ich net am Start jetzt momentan. Ich hab en aa erst erstellt. Bin verreckt und jetzt hab ich en nochmal erstellt und jetzt hab ich momentan absolut keinen Bock net. Ja, dann joinen. Dann wart ich noch e bissel. Wenn du zu mir auf den Discord kommst, dann kannst du mich auch hören in-game. Discord-Link ist bei YouTube im Kanal. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Denn? Ah, da ist er ja, Weihnachtsmann. Servus. Was hat er denn an? Ein Dilemma-Set. Ui, ist aber gut. Die Brust ist scheiße. Aber sonst ist gut. Warum muss man löschen? Brauchst du nicht löschen. Ich hätt dann gern mein. Warum nicht? Ach so. Hä? Ja, 200 Server, meine Fresse, Alter, so viel braucht ja kein Mensch nicht. Da haben wir. Ich bin froh, wenn ich drei hab. Das langt. Warte mal, ich hau da jetzt da den Link. Ja, da hat er mich eh schon. Moment, ich geb dir gleich die Rollen, sonst musst du 10 Minuten warten. Ja, hab ich. Haben wir noch. Division, na, servus, hab ich die. Sag mal. Moin. Kleiner Blick, ich mache ihm jetzt die Tür noch zu. So, jetzt hab ich alles. Bitte? Jetzt akustisch nicht verstanden. Irgendwas machst du zu, glaub ich. So, jetzt. Ja. Oh, ganz abgehackt. Total abgehackt? Ja, jetzt geht's wieder. Kommt drauf an, wenn's in einem Stück redest, dann geht's. Aber. Ich nutze sonst Push-to-Talk, aber ich muss mal gucken. Ich glaube, ich muss das umstellen. Aha. Du bist online, gell? Also dich hört man auch im Stream. Ich weiß. Gut. Ich muss dich nur darauf hinweisen, sonst krieg ich wieder einen auf den Sack. Ich muss die Push-to-Talk-Taste hier umstellen. Kleinen Blick. Ja, du musst auf Escape. Warte mal. Du musst aber schon Einstellungen. Dann hast. Nee, in Discord meine ich. Ach so, in Discord. Was brauchst du? Push-to-Talk in Discord. Das musst du selber umstellen. Bei mir ist sowieso immer permanent. Kann ich das, warte mal, bei dir? Ich kann's nicht umstellen für dich. Nee, nee, das muss ich machen bei mir. jetzt net drauf hinführen, weil ich seh das nur von meiner Warte aus. Ja, das geht unter Sprach- und Videochat. Ja. So, genau. So, packe mer's, oder? Bin natürlich mei Set, wenn mer zu zweit spielen, werd ich ganz schön im Nachteil sein, weil du alles wegmähst mit dem Dilemma-Set. Rein theoretisch. Aber das glaub ich nicht. Probieren mer's. Dann sehen mer's. Sekunde. Du musst mir immer den ersten Schuss lassen, damit ich einen roten oder einmal einen Kopfschuss setz, damit ich meine Stacks oben hab. Also der erste Schuss gehört immer mir. So, und jetzt kannst du heizen. Passt. Und den Panzer da platt da hinten. So, das war's. Is noch net lang, oder was? Mit Division? Nee, noch nicht. Ja. Was is denn das für ein Clan? Uff, kenn ich gar net. Germany only for fun. Ah. Steht davor und trifft das Schloss, dann schau dir das an, das gibt's doch gar net. Ja, ich such noch Killer Guard Handschuhe. Wenn's zufällig kriegst. Killer Guard Handschuhe, zweimal rot. Killer Guard, okay. So, den hat's zerlegt. Oh, da is einer. Da is ein Schutz gehabt. Ja, auch. Oh, ich hab keine Munition mehr. Ja, das is meine Direktiven. Ich hab da, ich weiß net, wie viele Direktiven an. Scheiße, oder? Mist. Ach, verreckt halt dann. Jetzt haben wir hingeschossen. Ja, ich hab jetzt so heroisch und eins, zwei, sechs Direktiven an. Max leveln, weißt? Da geht's ein wenig schnell. Oh, hab ich grad was erledigt? Was is das da? Kisten-Junkie. Vorratskisten, ja, machen wir das. Oh, ich hab vom Stürmer die Knie bekommen. Ja, gut. Ich schmeiß dir das Zeug raus, wenn's das brauchst, gell? Also Stürmerset komplett brauchst. Genau, ja. Okay. Ich hab jetzt Brust, ich muss kurz überlegen, Brust, Handschuhe und die Knie. Handschuhe und die Knie. Nee, der Rucksack wär wichtig. Der Rest fehlt mir noch. Ja, also Brust kann man verzichten, aber der Rucksack, der bringt einiges. Also, die meisten spielen's mit ein Teil Ceska, ein Teil Lupo Sombra und Rest Striker. So spielen die meisten. Das is relativ stark und da musst du dann entscheiden, wie viel blaue Attribute tust nei und wie viel rote. Je mehr rot, umso schneller fallst um, ne? Du. Du. Verbrenn da! Nein, Dicker. Keine. Wo ist denn jetzt der? Da ist er. Hab ich net erwischt. So. Ui, da kommt noch einer. Boah, leck, das kann net sei. 126 Millionen Schaden gemacht. Mit einem Schuss. Das ist das Event. Das haut das so in die Höhe, den Schaden. Das ist brutal. Ja. Das glaubt kein Mensch net. Das ist schon enorm. Aber ich frag mich, warum, dass man mich bei Twitch net findet. Wenn man sagt, deutsche Gamer, ne? Gibt's jetzt net so viele. Aber man findet mich einfach auf Twitch net. Da musst du durch Zufall oder durch, ja, draufkommen. Macht er den August, der glaubt das. Für die Säcke brauch ich auch immer zwei Schüsse. Die haben den scheiß Helm auf, da kannst du Schaden haben, was du willst. Einmal Schlüssel. Ist eh lustig, gell? Dann machst du über 88 Millionen Schaden. Der hat seinen Deckel auf und du brauchst zwei Schüsse. Und ist dann ab einem gewissen Schadenslevel, ja, ist wirklich so. Der erste, wenn der einen Helm aufhat, blockiert er den ersten Schuss komplett. Der Helm ist zwar im Arsch, aber du musst dann genau noch einen Kopfschusstreffer setzen, sonst fällt er nicht um. Und das ist schon ein bisschen sinnfrei, weil, naja, wenn man es mit real ein bisschen vergleicht, ab einem gewissen Schaden, was macht, dann hilft der Helm auch nichts mehr, weil die Kugel durchschlägt. Aber da nicht. Ui, da ist ein Looter. Das wird biestig jetzt da. System? Hab ihn. Und da nochmal. Scheiße. Jetzt hab ich ihn. Das Ding hier. Der war knapp. Feindlicher Leutnant. Nice. Hat wieder den Helm aufgehabt. Oh. Was ist da los? Lebensfunktionen kritisch. Darum kümmere ich mich. Das war's. Okay, pass auf dich auf. Ich krieg die Stadt. Hochrisikogegner nähert sich. Er ist weg, glaub ich. Ja. 69, sauber. Man kann echt nur 200 Surfer beitreten, da ist ein Limit gesetzt, das hab ich nicht gewusst, ey. Schau, lernt nicht aus. Über 200 geht dann nur mit Nitro. Ja, das, ja. Hab ich ja zwangsweise. Das Nitro ist aber auch ganz schön teuer. Ich find das schon zu, also schon überteuert für das, was du dann kriegst dafür. Ich zahl jetzt da im Monat noch 10 Euro oder so. Für das, dass ich ein bissel Kosmetika da hab, ne? Also geht's immer nur ums Aussehen. Das find ich übertrieben. Oh, ich hab was Rotes, hab ich gedroppt bekommen. Ja, ich schau mal, was er da geben kann. Na, was Grünes hab ich jetzt gar nix. Was Rotes, ne? Du wirst Komponenten von der Kondensator kriegen, wenn's das erste Mal im Summit spielst. Oder hast du die schon? Nee, noch nicht. Ja, du kriegst die Teile von der Kondensator, und wenn's du alle hast, dann kannst du die zusammenbauen. Soviel ich weiß, das ist zwar schon lang her, aber mit jedem Stockwerk oder so große Kiste, was du aufmachst, kriegst du ein Teil von der Waffe. Ah, okay. Weiß ich Bescheid. Ja. Ich bin mir zwar nicht mehr sicher, ob du alle Teile hier kriegst. Auf alle Fälle kriegst du Teile. Das ist mir doch sicher. Und kriegen tust die das erste Mal auch nur hier. Aber wie genau, weiß ich jetzt nicht mehr. Ob du da noch irgendwen umlegen musst oder nicht, keine Ahnung. Müsstest selber nachschauen. 70. Oh, interessant. Scheiße. Das funktioniert nicht. Also. Input. Es. Treff jetzt nix, oder was? Mich nicht bewegen, ja. Das is ein blödes Ding da. Warum immer auf mich, ey? Schau mal. Verwundung entdeckt. Was sitzt denn der mit seinen Scheiß? Das sind lauter solche. Lauter Techniker. Hochrisikogegner nähert sich. Eine Welt. Du killst sie, ich pass auf, dass es hier kein Fahrzeug durchkommt. Aha. Such das da. Den Scheiße. Erwisch ich da nicht. Tu dein Schädel raus da, komm. So, 10 weggeschossen. Wo ist der? Von oben. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Kommt nicht weg, hab schon recht. Boah. Agent am Boden. Ein Agent braucht Unterstützung. Nicht nett. Hochrisikogegner nähert sich. Das ist jetzt aber giftig, ey. Gleich ist er tot. Lebensfunktionen kritisch. Ja, Mann, anstatt sich dahinter zu hocken, hat er die Wand genommen. Feindliche Luftdetonationssuchermine entdeckt. Boah. Agent kampfunfähig. Das ist scheiße. Jetzt geht's, jetzt sitz ich. Ich liege. Ende. Agent getötet. Fuck. 70. Ja, nochmal von vorn, passt. Schlechte Position gehabt, muss ich ändern. Jetzt wird's persönlich. Hochrisikogegner nähert sich. Feindliche Stecherdrohnen entdeckt. Noch ein Treffer und das war's. Hochrisikoziel erkannt. Feindliche Granate im Anflug! aber. Also, wie bist du da hochgekommen? Ah, da vor, da hinten is so am Eck da. Geh, warte, ich zeig's dir. Da sind Kisten zusammengestellt, beziehungsweise Schrank und e Kiste, da kommst du rauf. Ja, genau. Oh. Hast die Niedertracht schon? Die Exomaske? Nein. Hast du jetzt, mein Freund. Da oben, kleiner Blick. Den scheiß Rucksack net so gern brauch. Jo, danke auch. Bitte gerne. Bei mir neigt es sich schon langsam dem Ende, weil ich muss dann in die Arbeit. So, jo, kein Ding. Viertelstunde geht vielleicht noch bis um 2. Paar Items hab ich jetzt schon mal bekommen. Ja. Wenn's mir online siehst, brauchst nur dazu springen in der Nacht, gell? Weil ich bin immer online von 0:30 Uhr bis, naja, wann ich halt in die Arbeit muss, ne? Weil ich hab den Tag über keine Zeit und keine Ruhe hab zum Spielen. Jetzt mach ich das in der Nacht. Bin zwar net, ja, okay, dann weiß ich Bescheid. Ja, ich bin zwar net immer da, aber sehr oft. Ja, seh ich ja. Oh, Sekunde, ich komm gleich wieder. Abtrünniger Agent. Ja, genau. Bleib stehen, komm gleich. Scheiß Abtrünnige. So, jetzt. Abtrünnige, immer noch. Der haut uns jetzt weg. Mit dem Set, was ich jetzt anhab, hab ich's noch net geschafft. Wo kommen sie? Ach so, da. Also net reinrennen, gell? Nee, nee. Die müssen rauskommen. Aha. Oh, Feindlichen Scharfschützenturm entdeckt. Da ist die schon wieder dran geklebt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Gib endlich auf! Es ist nur eine Frage der Zeit. Verdammt, ich hasse dich! Einer ist schon mal weniger. Feindliche Reparaturdrohne entdeckt. Lebensfunktionen kritisch. Systemfehlfunktion. Das hat mich nicht erwischt. So. System reaktiviert. Hier? Flankiert den Schild! Schwere Geburt, weil ich treff den da hinten nicht. Ja, denke ich auch. 8 Mille Schaden pro Schuss und der fällt nicht um, hey. Jetzt hab ich ihn aber gleich. Ja, komm. Schwere Verwundung entdeckt. Noch einer. Scheiße. Den blöden Rüstungsbruch auch noch drin hab. Boah, Bombe. Ist da einer. Feindliche Sprengfalle entdeckt. Agent eliminiert. Geht doch. Was gibt's jetzt da? Rückgrat. Ja. Was da nice is, is das Teil da. Die aktivierte Direktive. Schaust da mal, da hab ich jetzt rausgekriegt gehabt. Dann schaust, dass welche kriegst mit Chance auf kritische Treffer und Schaden durch kritische Treffer. Weil mit dem generierst du Hohlspitzmunition für deine ganzen Gruppenmitglieder und ziehst den Schaden, ich glaub, jetzt muss ich en Scheiß verzählen, aber ich glaub fast 30 % in die Höhe für alle. Weil die Munition generiert sich dann, wenn du einen Gegner hast mit Statuseffekt belegt is und den bringst dann um, dann generierst du Hohlspitzmunition. Ah, okay, ja. Für die ganze Gruppe. Und das is echt nice, weil sich jeder bei dir bedankt, ne, weil es en Schaden für alle dann nochmal hochzieht. Spiel ich auch ganz gern. So, welche wolltest du nochmal haben? Killer Guard brauch ich. Killer Guard. Ist das auch ein Set? Großes Set? Nein, das ist, ja, scheiße. Das ist ein gelbes Set. Oh, lecker. Was geht jetzt? Oh, bin am Arsch. Bin immer rausgekommen. Na, das tun wir, glaub ich. Boah, den kannst du nicht umbringen, der ist geschützt. Feind ist bei mir! Er darf sich nicht heilen! Scheiße, Mann! Na, brauchst du noch ein Medipack? Schwere Verwundung entdeckt. Terminal zerstört. So. Oh. Das war knapp, wa? Das ist ein scheiß Eck im Summit da, das Ding da. Ja, du kannst schon ein Set anziehen, da rennst durch, als wie nix, weißt, aber mit dem Zeug, was ich anhab, ist echt schwierig. Weil ich fast keine Rüstung nicht hab. Bitch, bitch. Kein Bock nicht auf Arbeit. glaube, ich kann mich auch schon umziehen, glaube ich, denke ich mal. Mit den paar Sachen kann ich schon ein bisschen was reißen, denke ich mal. Was hast du noch? Wie viele Teile hast du? Vom Striker meinst du jetzt, ne? Vom Striker, ja. Wie viel hast du Teile? Ich glaube, mir fehlt nur noch der Rucksack, glaube ich. Du musst auf alle Fälle vier Teile haben. Wenn du vier Striker-Teile hast, dann kannst du dich umziehen. Oder du hast den Ninja Backpack. Hast du den? Ninja Backpack? Nee. Nee. Ja, schaust du mal. Also vier Teile Striker müsst zusammenbringen. Also, ich hab jetzt vier Teile. Mir fehlt nur noch die Rüstung und der Rucksack. Okay. Dann kannst du die vier Teile mal anziehen und schau mich an, was noch fehlt dann. Ah, hast du eh an. Dann tust du, was hast du denn für einen Rucksack? Hast du irgendeinen Ceska oder einen Grupo Sombra Rucksack? Oder hast du irgendeinen Rucksack mit Rüstung? Also da wäre jetzt halt zum Beispiel eine Weste, eine Ceska-Weste mit vernichtend gut oder Grupo, wie heißt das, Grupo Sombra, solche, was du anhast, die ist schon gut, aber halt in Gold. Und du musst immer schauen, Crit-Schaden, Crit-Chance. Bei den Werte musst kommen, ja, Chance auf kritische Treffer brauchst über 50 und Schaden durch kritische Treffer, naja, an die 150. Dann bringt der Striker richtig Schaden raus. Muss man probieren. Einfach mal das Beste, was du an rote Attribute hast, anziehen. Aber bleib in der Deckung, sonst zerlegt dich das, gell? Weil du hast nicht wirklich viel Rüstung. Ich kann ja meinen Striker, wenn man mich anziehen lässt, schnell anziehen. Ah, geht nicht. Lass mich nicht anziehen. Aber du siehst es jetzt am Bildschirm. Hast du noch laufen? Am Stream? Ja. Na schau. Das, was jetzt ist, das ist der Incursion Striker. Das ist praktisch ein Striker, der von die Werte her. Ach, scheiße, das falsche Set. Das haben wir selber ausgeschmiert, warte mal. Das geht ja nicht, ich muss ja ausrüsten. So, jetzt. Da musst du schauen, immer Crit Schaden, Crit Chance. Chance so über 50, am besten 60 und dann halt Rest alles auf Schaden. Also, Mir hat man gesagt, der Schaden bräuchte nur bis zu 40 %, also die Crit-Chance, weil die Waffe nochmal 20 % gibt. Und 60 % ist quasi Max. Genau, 60 ist Max und wenn du auf die Werte gehst, wenn du jetzt da überall, also bei mir ist das jetzt ein anderes Set, aber die Chance auf kritische Treffer, es sollte, also über 50 musst zusammenbringen und da zählt ja sowieso alles zusammen. Weil der Kopfschussschaden da herüben steht auf der Seite, wo überall den Kopfschussschaden herkriegst. Also, oder sprich irgendwas anderes, ne? Und da zählt sowieso alles zusammen. Du musst halt austarieren, dass, wenn du so ein Set baust, dass du nicht über 60 kommst, weil bei 60 ist Cap. Das stimmt. Vom Chance. Chance auf kritische Treffer ist praktisch bei 60 Cap. Jetzt, wenn du auf der St. Elmo schon 21 hast, musst du halt schauen, dass du den Rest vom Set her irgendwo kriegst. Genau, ja. Genau, so ist richtig, ja. Und wie gesagt, wenn du so nimmst, Herrschaft, ich kann's nicht ausrüsten. Also wenn du das nimmst, dann hast du durch die ganzen Mods über 200 Schaden durch und 60 Crit. Also maximal, du kannst jetzt da anstatt der Ceska kannst da Coyote-Maske rein tun, die Exo. Genau, ja, die Coyote-Maske hat man mir auch empfohlen. Ja, so spielen auch viele. Bei der Coyote-Maske musst du halt immer schauen, dass du den richtigen Abstand zum Gegner hast, damit du also den maximal Buff hast, ja. Weil die variiert ja. Je nachdem, wie weit der Gegner weg ist. Meine Empfehlung wäre halt das, da brauchst nicht denken, weißt du, du stellst dich hin und schießt, du hast deinen Schaden instant da und der Unterschied ist jetzt nicht wirklich groß. Ja. Ich hab mir sagen lassen, dass das sollte das Stärkste sein. Ob's stimmt, weiß ich net. Rein rechnerisch denk ich schon. Ja, von dem ich das habe, der hat gesagt, das ist eigentlich rein theoretisch ein Hardcore-Set, weil man da eigentlich ziemlich viel Leben eben halt auch generieren kann dann eben halt, ne? Also ziemlich lange durchhält eben halt. Und von daher hat es bei ihm auch bevorzugt benutzt eigentlich. Also ich hab zwei Leute, mit denen ich Hardcore lauf, und die haben immer Blutsauger mit dabei. Ja, genau, Blutsauger, ja. Im Rucksack, dass du Rüstung regenerierst. Und so viel blaue, also wir haben meistens sechs blaue und den Rest auf Schaden und kritische Treffer, dass da halt nix fehlt. Ich spiel net mit den roten Attribute, sondern mit den blauen. Ja. Kumpel von mir, der hat da, glaub ich, 1,9 Millionen Rüstung und trotzdem enormen Schaden noch. Ja. Das Set will ich ja eben grad nachbauen. Beziehungsweise bisschen anders. Also wie sein Spielstil mir halt gerne gefällt dann, ne? Ah, genau. Also es gibt net das Set, wo du sagst, das ist das, das musst du nachbauen, dann Genau, ja. Es gibt welche, die haben die maximalen Schadenswerte zu erreichen. Wenn jetzt das Shoot to Loot zum Beispiel, wenn der ein Set macht, das ist immer irgendwo auf Maximum. Entweder Maximum Blind, Maximum Schaden, Maximum irgendwas. Aber es heißt noch lange nicht, dass du mit dem Set gut spielen kannst. Genau, ja. Es sind, Muss selber für einen passen. Genau, meine Sets, wenn du anschaust, dann auf dem YouTube-Kanal, die sind nicht die stärksten, aber mit denen hab ich gespielt und ich tu's deswegen rein, weil ich find's gut, wenn man mit denen spielen kann. Ich hab mir da schon sämtliche Shitstorme anhören müssen, weil es geht besser, es geht da noch was und da geht was. Freilich, vom Schaden her geht immer was. Sobald ich irgendwo das Blau drin hab, geht mehr Schaden irgendwo, weißt? Aber ist es spielbar? Weißt? Ja. Und die, wo ich nei tu, die sind spielbar, sind nicht die stärksten, aber es ist Geschmackssache einfach. Und das macht das Spiel aus, ne? Ja, genau. So, jetzt hab ich wieder lang gelabert. Und wieder die ganze Zeit verlabert. So, den einen machen wir noch. Ah, scheiße. Falsche Waffe. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filter versagen. Kommt einer. Ich muss nachladen. Schützt mich. Boah, ich verbrenne. Ich hab keine Rüstung mehr, verdammt. Agent am Boden. Geht nicht. Scheißding hier. Napalm ist krass. Semmelt der weg wie nix. Speedy. Aha. Was ist? Ein Agent braucht Unterstützung. Ups. Da war ich zu gierig. Am Arsch, ja. Da kommen noch mehr. Ja. Ja, ich seh nix, das blendet so. Blendend. Blendend. Ich seh dem sein Schädel net. Oh, lass meinen Freund in Ruhe. Luftfilterfunktion wiederhergestellt. Luftqualität akzeptabel. System gedrosselt. Terminal unter Feindkontrolle. System wiederhergestellt. System unterbrochen. Wo kommt der her? System reaktiviert. Ist noch einer, da ist noch einer rechts. Lass mich grad weglaufen. Systemfehlfunktion. Kann man da draufballern oder muss man erst den Schalter umlegen? Du musst erst die komischen Kisten da umlegen. Jetzt, glaub ich, hat's ihn erwischt, oder? Ist das kaputt? Ja. Nee, geht immer noch net. Oh, die Kiste da. Noch eine. System reaktiviert. Lebensfunktionen kritisch. System. Terminal zerstört. System wiederhergestellt. Unten liegt noch was. Was noch? Bei mir nix. Der Schlüssel. Feinde töten! Stirb! Viel mehr halte ich nicht aus! Ach, scheiße, daneben. Oh, du bist tot. Du bist sowas von tot. Oh ja, bist du tot. So. Tod töte am tötesten. Ah. Am Arsch, das ist da. 81 Millionen. Also das Event schraubt das Ding schon brutal in die Höh. Die Schadenszahlen da. Lauf lieber! Lauf! Wie gefällt dir mein Granate? Scheiße, ich hab den Schutzfeld. Hochrisikoziel erkannt. Alles klar. Sekunde, ich muss jetzt wieder hochkommen. Ah, bei den Kisten da wieder. Also Schrank und Kiste. Wieder die gleiche Sequenz wie vorhin. Ah, okay. Ich dachte, das wäre wie ein anderer Raum, aber naja. Ja, es ist schon ein anderer Raum, aber es sind immer die gleichen Elemente, nur anders zusammengestöpselt. Ich krieg nur Scheiße. Nicht das, was ich brauch. Ui, was ist? Einen Späher hast du schon gekriegt, oder? Wer? Späher. Die, Späher. Der was dann perfekt Vanguard, also praktisch der, was Schild unverwundbar macht für 5 Sekunden. Kennst du? Lila Gurt. Nee. Na, warte, und das da? Hab ich noch nicht. Das ist das Teil. Ist zwar jetzt halt nicht unbedingt optimal gerollt, aber das Teil ist echt nicht schlecht, wenn du in der Gruppe spielst. Wenn du dein Schild ziehst, kriegt ja jeder Bonusrüstung. Anteilmäßig von dem, was du Rüstung hast. Ah, okay. Wenn du jetzt praktisch Tank spielst und hast den Späher drin und hast selber 2 Millionen Rüstung, dann verteilst du die Rüstung an deine, sobald du den Schild ziehst, verteilst die Bonusrüstung auf deine Gruppenmitglieder. Ah, okay, verstehe. Und das rettet einigen oft mal den Arsch in Kombination mit dem Talent Verzinkt, was gibt bei dem neuen Set da, das Elektro irgendwas. Ich weiß nicht auswendig, wie es heißt. Perfekt verzinkt. Macht es dann doch Sinn, wenn du mit der Scorpion einen Tank spielst. Haut es dann nei für die Gruppenmitglieder, weißt? Ah, okay. Da gibt's ja so ein Unterstützerbuild, da kannst du dich gar nicht mehr so dumm stellen, wenn der dabei ist, da verreckt keiner mehr. Also da musst echt brachial einfach auf Kamikaze machen dann schon, aber wenn du ein bisschen mit Gefühl spielst, Keine Chance, dass da einer mal kaputt geht mehr dabei. Nur selber macht man halt nur Unterstützung, weißt, da macht man selber keinen Schaden nicht mit, aber man unterstützt die anderen drei. Verstehe. Kommst schnell nochmal mit? Weil ich komme. Brauch jetzt noch, was brauch ich noch? Ein Stockwerk oder zwei. Dann hätt ich die Aufgabe, die wöchentliche, aber ich hab nimmer viel Zeit. Time is honey. Ah, ich spür schon, ich glaub, ich hab Halsweh heut. Die zerbrechliche Rüstung geht auch nicht weg, oder? Boah, was ist denn das? Schon wieder so ein Scheiß. Wo stehen denn die Kisten? Was ist das? Kann man die kaputt machen? Ah, hier hat man die sind geschützt. Die sind gar nicht geschützt. Doch, der ist gehackt. Aber wo? System reaktiviert. Ist irgendwo ein Dingens? Computer oder so, Laptop? Da hab ich einen Denkfehler gehabt. So. Geiselnahme in der Nähe. Gesundheit der Geisel ist kritisch. Schwere Verwundung entdeckt. Wo waren die Medpack? Selbst sterben. Die Geisel ist tot. Fehlgeschlagen. Oh. Toll. Wieder bei 70. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Eng worre da. Wo war denn die? Oh. Oh, ich hab den Raum vergessen. Schönen guten Moin. Moin, Michi. Brösel hat grad sei Hardcore verloren. Boah, en 2000er. Ja. Autsch. Weil? Aua. Wieder Leichtsinn oder Spiel hängt? Nö. Nö. Wir waren im Jefferson Plaza. Und irgendwie so ein Fass explodiert hier mit den DC-62 drinne. Ah, ja. Und dann war's das. Ja, die Fässer. Und in dem Moment ist noch Hund explodiert und dadurch ging der Hive nicht. Ja, ähnlich wie bei mir, ne? Aber stand auch da, sie haben sich selbst getötet. Ja, genau. Volle Show. Ah, passiert. Ja. Beim 2000er is schon bitter. Ach, nee, da is gar nicht bitter. Der is bitter. Nee, is es nicht. Weil du weißt, wenn du fertig bist, hast du die 2000 wieder. Die verlierst du ja nicht. Ach so, die kriegst du wieder zurück? Ja, klar. Krieg ich die 35 ja zurück? Ja, klar. Warum sagst du das nicht gleich? Scheiße, echt, das hab ich nicht gewusst, ey. Wirklich? Hab ich dir doch, was meinst du, warum mein zweiter wieder auf 2399 ist? Hab ich dir doch aber gesagt. Du hast ein Hardcore SHD-Level und ein Softcore SHD-Level. Der bleibt fest. Das bleibt fest. Du musst eigentlich nur immer die Story durchspielen, damit's wieder Richtig, richtig, damit du die Punkte wieder hast. Deswegen hab ich doch zu dir gesagt, Sobald du die 1000 erreicht hast, bist du durch. Ich bin ein alter Mensch, sprechen Sie langsam. Un wenn du den nächsten Hardcore dir machst, hat er aa dasselbe Level. Ja, ich hab's verstanden. Jetzt. Okay, jetzt hast du's verstanden. Jetzt hab ich's verstanden. Ja, lieber spät wie gar net, ne? Okay. Scheiße, ich hab's echt falsch verstanden. Ich mein, ich muss mir da alles wieder von vorn. Nein, nein. Musst du nicht. Jetzt da. August. Boah. Agent am Boden. Schwere Verwundung entdeckt. Feindliches Verbrennergeschoss entdeckt. Deswegen war ich da auch nur ganz kurz angefressen, wo die mich umgenietet hatten. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Feindlichen Scharfschützen. Und da war er doch schon wieder auf. Na ja, drum, eben. 2000 noch was. Das verlierst du nicht, das Level. Schwere Verwundung entdeckt. Einer auf die Schnauze, Alter. Scheiße. Agent verstorben. Oh. Ich hab mir vorhin mal dein One-Shot-Build angeguckt. Oh. Kannst du besser bauen. Es kommt immer irgendwer daher, der sagt, es geht besser. Was willst du denn ändern? Warte, ich hab's grad nicht im Kopf, was. Warte mal, schau. Ich hab das an. Wenn du hast einen Stream an, ja. Nee, nee, hab ich grad nicht an. Scheiße. Ja, ich hab vier Heißsporn und dann das Geschenk und der Serienkiller. Eigentlich ganz einfach eigentlich, ne? Das hab ich ja gesagt. Das ist ein ganz altes Set, das hab ich irgendwann am Anfang, wie der Heißsporn rausgekommen ist, gebaut und fertig. Ich hab drei Heißsporn. Ein Hapsburg. Ja? Ein Walker Harris. Okay. Und hab Ninja Bike. Okay, und wie viel Schaden, wie viel Dinge kommst du? Was für Werte kommst du? Up. Weiß ich nicht. Das ist interessant. Die Werte werden interessant, weil ich hab über 300 irgendwas Kopfschussschaden, ne? Also ich hau die Dicken grundsätzlich, wenn ich den Buff aufbaue, aber jetzt grad eben net, die machen sich gegenseitig fertig, die Idioten. Kann ich da mit der da drauf schießen? Also ich, auf Heroisch, ich one-shotte alles, außer die Dicken, wenn die Helm auf haben. Mit Helm, genau. Ja, so ist das bei mir auch. So, und ich hol mir aber, also, das hat zwar, glaube ich, nicht so viel Kopfschussschaden wie deins, aber ich hol mir das über Heißsporn. Kriegst ja auch noch mal Buff, wenn du das aufgebaut hast. Also die ganzen Named sind alle One-Shots. Diese Geheim auf haben. Na, bei mir funktioniert's halt so, dass ich hab auf jeder Waffe den Kopfschussschaden, ne? Und der ist so hoch, was du jetzt grad gesehen hast, dass ich mit der Scorpio, wenn ich auf den Kopf schieß, wenn der kommt, der den auch sofort weghaut. Egal, ob das aufgebaut ist oder nicht. Du meinst jetzt auf dem Waffen-Kopfschussschaden drauf? Nee. Schau, ich hab jetzt, mein Scorpio ist ganz normal mit Schaden auf ungedeckt, aber wenn du einen gewissen Waffenschaden erreichst, ist es scheißegal, ob ich jetzt das Talent da entschlossen drauf hab oder net. Wenn ich einen Kopf treff, ist der am Arsch. Weißt schon? Ja, klar. Und auf das geht's mir, aber ich bin jetzt so der Meister im Zielen, deswegen Heißsporn, ja, weil einmal treffen und dann ist es gut, außer wenn du einen Helm hast. Und drum passt jetzt mir das Set am besten. Verstehst? Weil ich brauch nix aufbauen, beziehungsweise nur einmal treffen. Und da ist am Anfang schon egal, ob ich jetzt einen Rot oder Gelb oder sonst was treff. Hauptsach keinen Helm. Und drum spiel ich mit dem so gern. Und vom Kopfschussschaden her, ich denk, dass kein Set gibt, das wo höher dran ist. Da was du mehr hast wie, ich weiß nicht, was Cap ist, aber ich mach dadurch aber mehr Schaden, weil ich durch Ninja Bike auch das zweite von Walker und Harris, den Rüstungsschaden. Ja, möglich. Kriege. Der macht aber dann beim Kopfschussschaden gar nichts mehr aus. Und Habsburg gibt dir ja das erste Kopfschussschaden und das zweite gibt dir ja Scharfschützengewehrschaden noch extra oben drauf. Wenn ich jetzt mit der Schnepse spiele. Deswegen hab ich mir das Set so gebaut. Und ich spiele mit der SR1. Ich seh dich, Agent. Terminal zerstört. Das hört hier. Schwere Verwundung entdeckt. Boah. Jetzt legen wir ihn um. Warte, ey. Jetzt ist es aber gegangen. So, jetzt muss ich mich aber verabschieden, ich muss in die Arbeit. Das hilft nicht. Wieder Österreich oder was? Es ist schon 2:30 heute. Ja, danke dir. Danke. Also, wenn's nächstes Mal da bist, gell, grad reinspringen, passt. Muss immer bewusst sein, wenn ich in der Nacht online bin, bin ich zu 95 % im Stream, das muss dir bewusst sein. Dann kannst du jederzeit zu mir springen. Ja, alles klar. Und genau, Michi, der Kollege da, der spielt auch Hardcore. War erst angefangen, gell? Aber könnt ma vielleicht auch mitnehmen, wenn Brüssel mal keine Zeit hat oder keine Lust. Ah, stopp, das haben wir dann. Vier. Eins, zwei, drei, vier. Ja, wenn er online ist, mal mit, oder? Super. So. Dann sind wir aus dem Spiel raus. Wenn du magst. Wie gesagt, also wir drei, Brösel, Michi, ich, wir sind mal immer in der Nacht hier. Also am Tag findest du uns die ganze Zeit. Und ja, zwangsweise. Zwangsweise Nachtschwärmer. Aber letztendlich, wenn's da bist, bist mit. Ah.